Oder hast kein Geld? Wo da was? Ich hab Räuber gestern bei meiner Mutter. Weißt du was davon? Ich weiß nix davon. Das machst du nie wieder mit mir. Was soll das? Komm mit. Tust du Drogen verchecken? Na und? Was geht di das an? Du weißt von nix. Du hast nix gesehen. Gib das Geld. Ich will, dass es aufhört. Idiot. Noch einmal nachgedacht über unser Geschäft. Was sagst? Ja. Dann pass noch gut auf auf di. Bin net geschäftlich da. Hab noch genug für die Woche. Wer ist denn das? Das ist der Rocco. Ja, gern.